Ich wollte euch einfach noch ein kurzes Feedback geben, auch über unsere letzte Zeit. Für die, die uns nicht kennen, wir waren jetzt 22 Jahre lang in Nepal. Da seht ihr unsere immer größer werdende Familie. Also ein bisschen wachsen es noch, aber irgendwann muss das einmal aufhören, weil sonst bin ich wirklich der Zwerg in der Familie. Wir sind ohne Kinder im Jahr 2000 nach Nepal ausgereist und haben eben dort mit einer medizinischen Entwicklungshilfeorganisation gearbeitet. Und also man darf ja offiziell als Missionar nicht in Nepal sein und haben eigentlich dann nebensächlich einfach durch unser Leben, unser Sein einfach dort dienen dürfen. Und wir sind sehr, sehr dankbar für die Zeit, sehr, sehr dankbar für Gottes Treue. Also die ersten 6 Jahre war irgendwie Bürgerkrieg und wir hatten Curfew und Ausgangssperre und ich habe in der Notfallambulanz gearbeitet. Und dann hat es eben den Umsturz gegeben von Monarchie auf Demokratie. Und dann hat es, viele von euch wissen ja, auch das Erdbeben gegeben. Dann hat es Blockaden gegeben, wo wir 16 Stunden am Tag keinen Strom hatten. Wann der Strom war dann in der Nacht, da hat man dann schnell Brot backen und alles aufgeladen. Und dann kam natürlich auch Covid und dann unzählige Visakrisen, weil die Regierung eigentlich keine christlichen Arbeiter auch nicht möchte. Und immer wieder haben wir auch erlebt, wo Freunde, Familien, Bekannte auch vom Land verwiesen worden sind, weil sie erwischt worden sind beim Predigen oder sonst irgendwas. Also wir fühlen uns sehr gesegnet, dass wir wirklich 22 Jahre dort sein durften. Genau, und ziemlich ganz genau vor einem Jahr sind wir dann zurück nach Österreich gekommen und wir haben auch ein bisschen gedacht, so, das ist jetzt das Ende. Jetzt muss ich nur schauen, wie das funktioniert. Ja, genau. Und es war wirklich ein Jahr, das Jahr davor schon, war so ein Jahr des Abschieds. Also im Abschied von der Frauenarbeit, die ich dort in Nepal auch so nebenbei machen durfte. Abschied auch von der nepalesischen Gemeinde, wo wir lokal involviert waren. Abschied auch von der Arbeit, also der Entwicklungshilfeorganisation, wo wir mitgearbeitet haben. Abschied auch vom James, von seinen Schülern, die er immer wieder unterrichtet hat. Abschied auch von Kindern, also Kinderheim, wo wir mitbetreut haben. Da macht die Katie noch Frösche mit ihnen. So Papierfrösche, die haben sich immer gefreut über alles, was wir mit ihnen gemacht haben und unternommen haben. Und dann auch für unsere großen Söhne eben Abschied auch also die Graduierung, Schulschluss, Abschluss und so weiter. Unser Sohn ist der mit dem goldenen Dingsel da vorm Gesicht. Genau. Und dann auch für die jüngeren Kinder natürlich auch Abschied von einer Schule, in der sie sich sehr wohl gefühlt haben, die sehr, sehr vertraut für sie war. Da ist der ganz von euch gesehen. Ja. Das ist das Sam. Genau. Und eben auch Abschied von auch Haustieren. Und das war gar nicht so leicht. Das hört sich irgendwie so, oh, come on, ein Hase. Aber wir haben uns halt gedacht, wenn wir den an Nepali-Freunde übergeben, dann wird er schnell zum Hasenbraten. Und das wollten wir halt auch nicht unbedingt. Also, dass wir dann Freunde gefunden haben, die dann gesagt haben, nein, wir essen ihn nicht. Das war schon ein Vorteil. Also, genau. Abschied natürlich auch von einem vertrauten Zuhause, Umzug, Veränderung, ja, Chaos. Manche von euch können es gut nachvollziehen. Abschied eben von Leuten, die Nepali-Freunde, die mit uns wirklich 20 Jahre unterwegs waren, unsere Kinder besser kennen, wie unsere eigene Mama und Papa vielleicht, weil sie die ständig herumtragen haben oder sonst was, waren große Schritte. In gewisser Weise auch Abschied vom nationalen Essen, obwohl wir gestern einen Nepali-Freund da in Innsbruck besucht haben und einen richtigen Dalbad wieder gehabt haben, so einen Reis. Und im Abschied auch von anderen Mitarbeitern, also die ausländische Community, wo wir auch immer wieder auch uns gegenseitig ermutigt haben.
Abschied auch in gewisser Weise von meiner Arbeit mit Frauen, die eben durch Geburtsschäden inkontinent wurden sind. Und was das absolut Coolste ist, also muss ich jetzt nochmal zurück, also die Grüne in der Mitte ist die englische Ärztin und die hat jetzt die Arbeit, die geht jetzt auch in Pension, übergeben an eine nepalesische Ärztin und ihr Verlobter lebt hier in Innsbruck. Also das gibt's ja gar nicht, oder? Ich finde das so cool, der spricht perfekt Deutsch, der weiß, was Knädeln sind. Und also er arbeitet in der Sommersaison in Innsbruck und dann in Nepal ist er dann ein Sherpa-Guide und so weiter in die Wintermonate, weil es halt dann cool zum Trecken ist. Also der tut immer so hin und her. Und wir hoffen halt und beten, dass die Sowjetschia, seine Frau, dann hoffentlich bald, sie planen zu heiraten, nicht weggeht von Surket und das Spital ihm weiterleitet. Sie ist absolut top. Also sie ist so eine coole Frau. Und eben ja, Abschied auch von der Freiheit, die man hat, von den über 100, weiß ich nicht, 200 Frauen, die eben eine lebensverändernde Operation erlebt haben und dann trocken waren nach langer Inkontinenz und einfach strahlend nach Hause gehen und auch Gottes Liebe erfahren haben. Und ja, genau. Und dann eben vor dem Ganzen, ja, dann dazwischen, manche von euch wissen, es war dann auch noch Abschied auch in meiner Familie, eben der Abschied von meinem Papa, der in die himmlische Heimat übersiedelt ist und auch meine Schwester, die in die himmlische Heimat übersiedelt ist. Und die hat mir zuerst am Anfang das Lied gesungen von den Engeln, die vom Thron singen. Und da denke ich bei dem Lied immer an meine Schwester und an meinen Papa, weil mein Papa war Klavierspieler und meine Schwester hat auch bis kurz vorm Tod, 3 Wochen vorher, noch ein Lied geschrieben und Klavier gespielt. Und die spielen da oben jetzt miteinander. Also das ist immer so mein Yes. Genau, und dann 20, jetzt habe ich wieder gedruckt vor lauter, jetzt geht es nicht mehr zurück, ist ja wurscht. Ja. Vor 2021, eben dem Jahr, wo sich meine Schwester verabschiedet hat, da waren wir dann in einer Gemeinde, die uns nicht so gut kennt und wir haben eigentlich auch noch nicht darüber gesprochen, dass wir daran denken, zurückzugehen nach Österreich. Und dann hat jemand von der Gemeinde eben das Bild gehabt von dieser großen Brücke, die über die Schlucht eben drüber geht und dass der Weg auf der einen Seite zu Ende geht und dann ist eben die Brücke und dann geht der Weg auf der anderen Seite eben weiter. Und das hat uns irgendwie so berührt, weil wir schon gespürt haben, Gott hat irgendwie einen neuen Weg. Es kommt etwas Neues, es kommt eine Veränderung. Und wir haben gewusst, Gott bereitet einen Weg vor. Wir wissen nicht genau, eben wie der andere Bruder das vorher beschrieben hat, wir wissen nicht genau, wie es auf der anderen Seite weitergeht. Also so haben wir uns gefühlt und wie das alles sich ausebnen wird. Aber wir haben gewusst, es kommt eine Veränderung. Und im Moment sind wir noch ein bisschen, muss ich schon sagen, es hört sich vielleicht unglaublich an, aber ein bisschen befinden wir uns immer noch auf der Brücke, die ein bisschen wackelt, so in diesem Übergang von neue Rollen finden und wo passen wir hin und wie geht jetzt alles genau weiter. Und auch einfach am Einleben da in Österreich. Also am Anfang war natürlich die Überforderung schon allein mit den Milchprodukten, die man überhaupt noch nie gesehen hat, von Mandeln zu Hafer zu was weiß ich was, und eine normale Milch findest du kaum mehr. Und dann also hat er einfach Einrichten einer total leeren Wohnung, wo man nicht einmal weiß, welche Matratzen man nehmen soll, die mit Kerne oder die mit Memory Foam oder die mit sonst irgendwas. Es dauert einfach irrsinnig lang, bis man dann alles beieinander hat und einfach wieder neu starten kann. Und dann habe ich auch im Spital angefangen, Teilzeit, also möchte ich jetzt dann bald auf Teilzeit wieder gehen. Und ja, nach 25 Jahren wieder im Spital war auch nicht so easy, aber Gott ist treu und Gott versorgt uns. Und wir sind einfach dankbar, dass wir das in kleinen und großen Dingen erleben dürfen und auch feiern dürfen. Und im Moment feiern wir gerade, dass unsere Kinder die Schule geschafft haben, das erste Jahr. Weil das war auch irrsinnig schwierig.
vom Englischen auf Deutsch und ja, einfach auch die Wiener Schulen haben sie in sich. Aber wir sind dankbar, Gott ist treu und wir sind dankbar auch zu sehen, dass ja auch Gott auch für unsere Kinder sorgt, auch in dem Wechsel. Und wir beten weiter auch für Freunde. Und jetzt darf ich an James weitergeben über seine neue Rolle. Ja. Die Seite? Okay. Thank you. Yeah. Ich gebe dir den Klicker gern, weil ich klicke immer so. A new role. Ich habe auch eine neue Rolle. It doesn't click, does it? How do you do it? Oh, yeah. Because I've taken over as the boss of Amples. Ich durfte die Rolle als Chef von Ampuls übernehmen. Amples is the sending out mission for the Freie Christgemeinde. Und Ampuls ist die sendende Organisation für die Freie Christengemeinde. And so I've had to really think, what is this sending out process? Und jetzt musste ich wirklich durchdenken, was ist dieser aussendende Prozess? You know, what is calling? Was ist Berufung? You know, is God really still calling people to go overseas? Ruft Gott wirklich heute noch Leute ins Ausland zu gehen? You know, sending people on long distance airplanes, it's expensive. Leute auf eine lange Flugreisen zu schicken, ist teuer. Is this really what God wants us to do? Ist das wirklich, was Gott möchte, dass wir tun? So I thought the best place to find the answers is in the Bible. Also dachte ich, die beste Antwort finde ich immer in der Bibel. So I started searching through from Genesis through to Revelation. So habe ich angefangen zum Suchen von 1. Mose bis zur Offenbarung. And of course in Genesis we learn Und natürlich im 1. Mose lernen wir, that God created a perfect world. dass Gott eine wunderbare Welt geschaffen hat. Everything hung together beautifully. Alles hat wunderschön zusammengehängt. You know that man was in relationship with God, Der Mensch war in einer guten Beziehung mit Gott, but also with each other, aber auch miteinander, also with creation auch mit der Schöpfung and with themselves. und auch mit sich selber. And when you put these things together, this is called shalom. Und wenn man das alles zusammengibt, ist das ein Shalom. But Aber sin came along die Sünde ist gekommen and we wrecked all of these different relationships. und wir haben all diese Beziehungen zerstört. So our relationship with God was damaged, Und unsere Beziehung mit Gott wurde gestört. and so now we start to find our own gods. Und so finden wir unsere eigenen Götter, Ja. die wir gehört haben. Ja. Yeah. There is. Oh wow. There's also damaged relationships between people, Auch die zerbrochenen Beziehungen untereinander mit Menschen and also with creation. und auch die zerstörte Beziehung zur Natur. We're supposed to look after creation, and instead Wir we're sollten ruining it. auf die Schöpfung schauen, aber wir zerstören sie. But also our relationship with ourselves. Aber auch die Beziehung mit uns selber. Instead, now we often have problems with fear and Wir haben pride. oft Probleme mit Stolz, mit Angst. And all of this leads to God saying, this is not how it should be. Und das alles führt einfach dazu, dass Gott sagt, so soll es eigentlich gar nicht sein. And so God planned restoration, Und so hat Gott eben die Wiederherstellung geplant. to say, I've got to bring this back together. Ich muss und das einfach das wieder zusammenbringt. And this is what we see all the rest of the story in the Bible, Und so sehen wir den Rest der Geschichte in der Bibel, of how God wants to restore things back to, wie Gott eben das Ganze wieder herstellen will, so that in the end we see in Revelation, shalom once again. sodass wir eben am Ende in der Offenbarung wieder dieses Shalom sehen. But of course we're not there yet. Aber wir sind natürlich noch nicht dort. At the moment we are still in a world which has much brokenness. Many Aber broken wir sind nach wie vor in einer Welt mit ganz vielen zerbrochenen Beziehungen. And so God challenges us to get out there and Und so fordert uns Gott heraus, da hinauszugehen to try and fix some of these relationships. und einfach auch mitzuhelfen, diese Beziehungen wiederherzustellen. And sometimes that is helping people come back into relationship with God. Und manchmal ist es eben die Beziehung mit Gott wiederherzustellen. But it can also be improving relationships between people, Aber es kann auch sein, die Beziehung zwischenmenschlich or between wiederherzustellen. us and creation, Oder mit uns und der Schöpfung. or how people see themselves. Oder auch wie Leute sich selber sehen. This is the job of the church. Und das ist auch die Aufgabe der Gemeinde. And much of the time God says, I want you to do this in your version of Jerusalem. Und
Oft sagt Jesus oder ruft Gott uns auf, in unserer Version von Jerusalem das zu tun. That we serve those who are nearby in our neighborhood. Dass wir denen, die um uns herum sind, in unserer Nachbarschaft dienen. But he also calls us to reach out a little bit to Aber say, Gott Judea. ruft uns auch heraus, ein bisschen über die Grenze hinaus nach Judäa. Yeah, to those who are they're a bit different from us. Die sind vielleicht ein bisschen anders wie wir. Maybe in Salzburg. Vielleicht die in Salzburg. Or sometimes God calls us to go to those who are really quite different from us. Oder manchmal ruft uns Gott auch zu die ziemlich anders sind wie wir. And maybe they're even people we don't particularly like. Und vielleicht sind das sogar Leute, die wir nicht wirklich mögen. Maybe even as far as Wien. Vielleicht auch so weit wie Wien. And some people he calls to go to the very ends of the earth. Und manche Leute ruft Gott eben bis ans Ende der Welt. And those have a real privilege. Und die haben ein wirkliches Vorrecht. Because they have to encounter different cultures and different ways of thinking. Weil die begegnen eben einfach andere Kulturen, andere Art von Denkweisen und so weiter. And this is the people who Ampuls is trying to serve. Und sind eben die Leute, die Ampuls versucht, denen zu dienen. But of course, comes this question, does God really still call people to the ends of the earth? Aber trotzdem kommt immer wieder die Frage, ruft Gott wirklich Leute noch bis ans Ende der Welt? You know, to leave their homes, to leave their family behind. Dass sie zu Hause ihre Familie verlassen und in ein anderes Land gehen? It is a big deal. Es ist eine große Sache. And I can see two different ways of answering this question. Und ich kann zwei verschiedene Art und Weisen sehen, wie man die Frage beantworten kann. The first is a very spiritual answer. Die erste Antwort ist sehr geistlich. And the second answer is much more practical. Und die zweite Antwort ist eher praktisch. The very spiritual answer Die geistliche Antwort: says, well, God is still calling people. Gott ruft einfach noch Leute. You know, just in the last couple of weeks, I've been talking to a new couple who believe that God is calling them to another country. Gerade in den letzten 2 Wochen habe ich wieder mit einem Ehepaar gesprochen, die glauben, Gott ruft sie in ein anderes Land. Of course, we need to test these calls. Und natürlich müssen wir diese Berufung prüfen. But if we feel, yeah, God is calling them to go, Aber wenn wir den Eindruck haben, na, Gott ruft die wirklich zu gehen, I can't argue with that. kann ich mit dem nicht argumentieren. Just have a duty to then help them to be sent. Ich habe nur die Aufgabe, ihnen dann zu helfen, sie auszusenden. And of course, sometimes we think, yeah, but it's not very efficient to send somebody from Manchmal Austria all denken the wir- way to another country. Es ist vielleicht nicht sehr effizient, von Österreich die irgendwo dahin in ein anderes Land zu schicken. But God has a history of being inefficient. Aber Gott hat eine Geschichte, dass er ineffizient ist. You know, he uses the weak to shame the strong. Er nimmt die Schwachen, um die Starken zu beschämen. Yeah, he will choose the smallest tribe to be his own. Er nimmt den kleinsten Stamm, um seiner zu sein. He'll choose the youngest brother to be the leader of all the Er others. nimmt den jüngsten Bruder, um den Leiter zu sein von den anderen. He'll say to Gideon, you have a good army, but I want you to make it even smaller before you go into Er battle. sagt zu Gideon, du hast eine große Armee, aber ich möchte, dass du sie kleiner machst, um in den Kampf zu gehen. And he'll call uneducated fishermen and a traitor to be his disciples. Und er ruft ungebildete Fischer und einen Betrüger, seine Jünger zu sein. Often God doesn't make sense to us. Oft macht es für uns keinen Sinn. But you see, in these weaknesses, his glory can be seen more clearly. Aber in diesen Schwächen kann Gott verherrlicht werden. I know when God called me to go to Nepal, Ich weiß, wie Gott mich nach Nepal gerufen hat. yeah, I was the only student in my school who didn't have to study a language Ich war der einzige Student in der Schule, der keine Sprache studieren musste, because I was so bad at learning. They said you cannot pass. You weil do ich something so else instead. schlecht darin war, Sprachen zu lernen, dass sie sagt, du wirst unmöglich durchkommen, tu irgendwas anderes. I could not eat spicy food, Ich konnte keine scharfes Essen essen. and every time I got into any form of transport, I threw up. Und jedes Mal, wenn ich in irgendeine Form von Transport kam, musste ich I'd erbrechen. never even been in an aeroplane. Ich war noch nie vorher in einem Flugzeug. God called me to go to Nepal. Und Gott hat mich gerufen, nach Nepal zu gehen. And we have to say, okay, God has humor. Und man muss sagen, ja, Gott hat Humor. And I'm sure you know similar kind of stories. Und ihr kennt sicher ähnliche You know, Geschichten. God often doesn't seem to be efficient.
Gott scheint eben oft nicht so effizient zu sein. Because in these weaknesses, His Weil glory can be seen. in dieser Schwachheit kann Gottes Herrlichkeit gesehen werden. But there is also a practical answer to this question. Aber es gibt auch eine praktische Antwort zu dieser Frage. And it has 4 parts to it. Und es hat 4 Teile. And the first one Und der erste Teil, is that when we send somebody to another culture, wenn wir jemanden in eine andere Kultur hineinschicken, they think differently than the people they are going to. die denken einfach ein bisschen anders als die Leute, zu denen sie gehen. Yeah? It's a bit like having an itch. Es ist etwas wie, wenn irgendwo eine Stelle juckt. Yeah, when I was working in Nepal, Als ich in Nepal gearbeitet habe, often I would say, do you have to do it like that? würde ich vielleicht sagen, muss man es so machen? You could do it differently. Man könnte es ja auch so machen. I've seen other possibilities. Ich habe auch andere Möglichkeiten gesehen. And I'm sure you know, in your church or in your work, Und ich bin sicher, ihr in eurer Arbeit oder in eurer Kirche, when you have a querdenker, or wenn ihr einen Querdenker when habt, you're somebody who's constantly itchy, jemand, der immer ein bisschen, yeah, wie sagt man, ja, kratzt. it can be really annoying. Es kann wirklich ärgerlich sein, But it can also make you think, aber es kann dich auch zum Denken bringen. is this really the best way to do it? Ist das wirklich die beste Art und Weise, etwas zu tun? Yeah? And sometimes that can help us to improve. Und das kann uns dann auch helfen, Sachen zu verbessern. The second thing Das Zweite, is that when you really need to learn something, wenn du wirklich etwas lernen sollst, the best way is to watch somebody up close. ist, dass du jemanden wirklich von nahe siehst. And so when you bring somebody from one country to another to teach them, Wenn du jemanden von einem Land zu einem anderen bringst, um ihnen etwas beizubringen oder zu lernen, sometimes we think it might be easier to bring the Nepalis to Austria so that we can teach them how to do something and then they can go home and do it. manchmal denken wir vielleicht, es wäre leichter, einen Nepalesen oder sonst jemanden nach Österreich zu bringen, ihnen eine Möglichkeit der Ausbildung zu geben und dann gehen sie zurück. And of course it is actually cheaper to do that. Und das ist eigentlich billiger, das zu tun. Das Problem ist, People don't learn in that way. die Leute lernen auf diese Art und Weise nicht. Because you have understood it here in this Austrian classroom, Du hast es verstanden hier im österreichischen Klassenzimmer. and then you go back into your village in Nepal, Dann gehst du wieder zurück ins Dorf in Nepal, where you are surrounded by your own culture, wo du wieder umgeben bist von deiner eigenen Kultur. and of course you go back to doing things the way that you have always done. Und dann gehst du wieder zurück und machst das wieder gleich, wie du es früher gemacht hast. Very hard to expect lessons to go in that direction. Und es ist einfach sehr schwierig, dass eben Gelerntes so umgesetzt wird. When I go and sit in a Bible school in Nepal, Aber wenn ich in einer Bibelschule in Nepal sitze and I can help them to wrestle with how do we make this practical in our und daily ich life? kann mit ihnen das durchkämpfen und überlegen, wie mache ich das praktisch im täglichen Leben, Then you see real transformation in dann people's sieht lives. man einfach viel Veränderung in dem Leben von Leuten. And the third thing Das Dritte is that we can make connections ist auch, dass wir Verbindungen schaffen können between different countries. zwischen verschiedenen Ländern. I could remember one time in Nepal Ich kann mich erinnern an eine Sache in Nepal, where a friend in Germany called Ulrich, wo ein Freund in Deutschland, Ulrich, he needed somebody in Nepal who could manage a project for him. der brauchte jemand von Nepal, der ein Projekt leiten sollte. And he didn't know anybody in Nepal, Und er kannte niemanden in Nepal, but me sitting there, I knew lots of people in Nepal. aber weil ich ja in Nepal war, kannte ich viele Leute in Nepal. I said, hey, Sangeeta, she is the lady you need to manage this project. Und so sagte ich zu ihm, hey Sangeeta, das ist die Frau, die du brauchst, um das Projekt zu leiten. So he came out and met her and So he ist er agreed. gekommen von Deutschland, hat sich getroffen und hat zugestimmt. Yeah. And whilst he was there, I learnt about what he was doing. Und während er in Nepal war, habe ich herausgefunden, was er sonst noch macht. He sponsors children's programs. Und dann habe ich herausgefunden, er
sponsoriert Kinderprojekte oder Kinderprogramme. And I knew that also in Kathmandu there was a youth project which I was helping. Und ich wusste, dass da auch ein Projekt war in Kathmandu, wo ich involviert war für Jugendliche. They had run out of money entirely. Und die hatten überhaupt keine Ressourcen. And I said, hey Ulrich, whilst you're here, would you like to see this other project? Und ich sagte, hey Ulrich, wenn du schon da bist, magst du das andere Projekt nicht auch sehen? Sure, he was very happy. Und er war sehr glücklich damit. And just a few weeks ago, Und vor ein paar Wochen he signed the contract and is now funding them completely for the next 3 years. hat er den Vertrag unterschrieben und unterstützt jetzt für die nächsten 3 Jahre. It's not because I'm particularly amazing. Und das ist nicht, weil ich irgendwie erstaunlich bin. It's that we have an amazing God who makes connections. Und wir haben eben einen unglaublichen Gott, der eben Verbindungen auch schafft. Just have to be in the right place. Und wir müssen einfach am richtigen Platz sein. Sometimes that's sitting opposite somebody in a train. Und manchmal ist das eben, wenn wir gegenüber jemanden im Zug sitzen. Sometimes it might be in another country. Und manchmal ist es eben in einem anderen Land. So then the fourth way in which it is good to have missionaries overseas Und das vierte, warum es auch gut ist, Missionare im Ausland zu haben, is this networking ist auch dieses Vernetzen, and bringing something from there back to here. ist auch, dass wir etwas von dort auch hier nach Österreich bringen. Because it's not just about the cleverness and the technology and all of the good lessons that we can take to Es ist Nepal. nicht nur unsere Schlauheit oder was immer oder Technologie, die wir nach Nepal bringen There's also können. things that we can learn from them. Da ist auch vieles, was wir von ihnen lernen können. And often in our own cultures back here in our home, Und oft in unserer eigenen Kultur hier zu Hause we get into such a bubble that we forget what the real world looks like. befinden wir uns oft in so einer Bubble, dass wir vergessen, wie es da draußen ausschaut. You know, that a third of all people on earth are Asian. Zum Beispiel, dass 1/3 der Welt ist asiatisch. Nearly one person in all 5 cannot read or write. Fast eine Person in 5 kann nicht lesen und schreiben. Yeah. A quarter of the world, they don't have electricity in their homes. 1/4 der Welt hat keinen Strom in ihren Häusern. 70% of the world does have work, but a half of them are working in the fields. 70% der Leute haben Arbeit, aber eben in den Feldern. Yeah. More than half of the world lives on less than $2 a day. Mehr als die Hälfte der Welt lebt von weniger als $2 pro Tag. And whilst life expectancy in Europe is around, 80 something, Und während die Lebenserwartung um 80 ist in Europa, in much of the developing world it's much closer to 60. in einem Großteil der sagt man immer, gell? Majority, was weiß ich nicht, das deutsche Wort, Entwicklungsländer, ist es um die 60. And sure, you could read all of these facts on the internet. Und natürlich kann man diese Fakten im Internet lesen. Much more real and much more interesting to have somebody who lives out there and come and tell you the stories. Aber es ist natürlich viel interessanter, spannender, wenn man jemanden hat, der wirklich auch dort war. Stories of real people who have names. Geschichten von Leuten, die wirklich Namen haben. Of course, I know Sandra would love to tell you more of these stories. Und natürlich würde Sandra euch mehr von diesen Geschichten erzählen. But we need to wrap up. So I'm going to talk about the harvest. Aber ich wollte jetzt noch kurz über die Ernte sprechen. Because God is definitely still calling people. Weil Gott eben nach wie vor Leute ruft. Most people he's calling to reach out to within your own Jerusalem. Die meisten Leute ruft er ihm, um im eigenen Jerusalem zu dienen. Your own train carriage. Oder in einem eigenen Zugabteil. But God is calling people also to go further. Aber Gott ruft auch Leute weiter. And in this country, the harvest is necessary, of course. Und in Österreich ist natürlich die Ernte wichtig. Yeah, but here we have a lot of resources already. Aber hier haben wir auch sehr viele Ressourcen. Throughout much of the world, the resources are much less and the harvest is harder. In vielen Teilen der Welt sind die Ressourcen einfach viel weniger und die Ernte ist viel schwieriger. But it is just as important. Aber es ist genauso wichtig. A little while ago, I was standing at the front of a church and God gave me a picture. Vor einiger Zeit bin ich vor einer Gemeinde gestanden und Gott hat mir ein Bild gegeben.
And it's rather difficult when you're standing at the front of church and then God starts talking to you. Und es ist gar nicht so leicht, wenn man vor einer Gemeinde steht und Gott dann noch dazwischen redet. Do you say, hang on a minute, I need to talk, or do you say, sorry God, can you wait a minute? Sagt man, Gott, warte einen Moment, oder sagt man, warte so, wenn Gott spricht gerade. Doesn't work. But Das anyway, geht nicht so gut, aber... he showed me a picture from Spain. Und er hat mir ein Bild von Spanien gegeben. I know that you have a connection with Spain here. Und ich weiß, ihr habt eine Verbindung mit Spanien. Yeah. And they build these towers of people. Und die bauen eben diese Türme von Menschen, Hundreds, well, you can see thousands of people come together. wo tausende Leute zusammenkommen. And they build this tower higher and higher. And sometimes it's like 7 Und die stories high. bauen eben diese Türme von Menschen. Und manchmal ist das 7 Stockwerke hoch oder so. And you can see at the top, there's this child wearing a crash helmet. Und ihr seht, da ganz oben ist eben dieses Kind mit dem Helm drauf. And they are the ones that everybody wants to take the photo of. Und das sind die, von denen jeder dann ein Foto machen will. And you can imagine afterwards, they're on the stage and somebody has a microphone. Und ihr könnt euch vorstellen, die sind danach auf der Bühne und jemand hat ein Mikrofon. And somebody will say to them, how was it up there? Und dann fragen sie das Kind, wie war es da oben? Of course, the child says, I'm wearing a crash helmet. It was scary. Und das Kind sagt vielleicht, oh, ich trage einen Helm, ich hatte Angst oder es war, I had a good view. aber ich hatte eine super Aussicht. And that's the position of many missionaries. Und das ist auch oft die Position von vielen Missionaren. Often they are put on the stage Oft werden sie auf die Bühne gebeten and they're asked, how was it in Mozambique, in Kenya, in Spain? und die werden gefragt, wie war es in Mosambik, in Kenia, in Spanien? And normally the first thought is, it was scary, Und der erste Gedanke, der oft kommt, ist, oh, ich hatte Angst. but I had a good view of what God was doing. Aber ich hatte eine gute Aussicht über das, was Gott tut. And the thing is that behind that one person at the top, Und die Sache ist, hinter der Person, die da oben ist, behind them, there are hundreds of people sind eben hunderte Leute, that make that possible. die das eben möglich machen. And in mission, we think of this missionary as being the one who is doing mission. Und in Mission denken wir oft an die eine Person, dass die Mission macht. But actually, there's hundreds of people who are involved. Aber es sind eigentlich hunderte Leute, die involviert sind. There are those who are doing the sending, Da gibt es die senden, who are doing praying, die beten, who are giving money, die who are unterstützen, organizing things, die Sachen organisieren, who are taking care of the family who have been left behind. die sich um die kümmern, die hier hinterblieben sind. There's a whole tower that is necessary in order to send people. Da gibt es einen ganzen Turm, der wichtig ist von Leuten, um eben jemand auszusenden. And so, I would like to challenge you to be thinking, Und ich möchte euch herausfordern, daran zu denken, is God calling me to get on the aeroplane? ruft Gott mich, ins Flugzeug zu steigen? Maybe he is, Vielleicht ruft Gott dich, maybe not. vielleicht nicht. But maybe he is calling you to some part of mission. Aber vielleicht ruft Gott dich, ein Teil dieser Mission zu sein. He's saying, you are a faithful prayer. I Und need er you sagt, in my hey, team. du bist ein super Beter, ich brauche dich in meinem Team. Maybe it is about money. Vielleicht ist es auch finanziell. Maybe it's about organizing things. Vielleicht ist es jemand, der gut im Organisieren ist. The last time that I was preaching, I was saying, I need somebody who is good in HR skills. Das letzte Mal, wo ich gepredigt habe, habe ich gesagt, ich brauche dringend jemanden in Human Resource Personalverwaltung. And after the service, somebody came up and says, I can do that job for you. Und dann kam nach dem Gottesdienst jemand und sagt, ja, ich kann das machen. Fantastic. Super. So this time I'm going to ask, we need somebody who is good at websites Ich brauche jemanden, der Webseiten macht and somebody who's good at fundraising. und jemanden, der gut Fundraising machen kann. I look forward to meeting you after. Ich freue mich, euch nachher zu treffen. And I thank God for just how many people are involved. Und ich danke Gott eben, für wie viele Leute involviert sind. Because it is a privilege to be a part of His project of restoration. Weil es einfach ein Vorrecht ist, Teil von Gottes Wiederherstellungsplan zu sein. That one day together we can see Shalom come together again. Dass wir eines Tages einfach wieder dieses Shalom sehen, das wieder zusammenkommt. Danke. Und danke auch, dass ihr hinter uns gestanden seid, auch mit euren Gebeten, mit eurer Großzügigkeit, mit eurer Liebe über mehr als 22 Jahre. Also
Ihr wart auch Teil des Turmes und genau, ihr seid ja auch Teil, connected ein bisschen wahrscheinlich mit den Kalingos, den Eltern und ja, super, dass ihr das macht. Danke euch allen.